Sag ich, es ist nicht die Vergangenheit. Absolut, Es ist, wie ja. du dich entscheidest über die Vergangenheit. Und auf jeden Fall, die hat mich geprägt, die hat mich stärker gemacht. Und wenn Scheiße passiert in deinem Leben, hast du zwei Optionen. Entweder du fuckst halt einfach ab und sagst, ja, wegen meiner Vergangenheit ist meine Zukunft auch scheiße und das prägt mich und ich bin es nicht wert. Oder du sagst, scheiß drauf, deswegen erst recht. Weil ich hatte halt niemanden, der mich glaubte, weder die Mutter noch sonst jemanden. Und dann baust du halt eine Riesenmauer, so, und bist halt übelst stark, aber du musst halt gucken, dass du dich nicht einmauerst. Wenn du dich einmauerst, kannst du nicht mehr lieben. So, und das sind also die Sachen, wo ich sage, auf jeden Fall hat mich das geprägt. Man muss halt immer wieder gucken, dass man ein bisschen den Ausgleich findet. Oder dass man, ja. Und ich würde sagen, den Glauben, wenn du den Glauben nicht mehr hast an dich, dann hast du gar nichts. Und das ist das, was, ja, würde ich sagen, mein Lebensmotto ist. Glaub an dich selber, weil du kannst alles erreichen. Und wenn du den Moment, wenn du das Leben lang an dich